Herzen rein. Holla hi, holla ho, das kann nur der eine sein. Holla hi, ja ho, euch was kommt von draußen rein. Holla hi, holla ho, das kann nur der Kopfi sein. Holla hi, ja ho. Franken! Ja! Veit Höchheim! Schakalaka! Beruhigt euch! Strubelbede, wie ich so blick, gibt's auch gar viel in der Politik. Olaf Guck in die Luft, den hast du. Daumenlutscher Suppenkasper, den einen oder anderen Zappelphilipp, schwarze Buben mit dem bösen Friedrich. Die Grünen mutieren vom Friedenstaubenträger mit der Annalena zum wilden Jäche. Und der fliegende Robert im Gedicht macht alle Bäckereien dicht. An alle Zuschauergästen zu Hause an den Verblödungskästen. Bin keine Bildstörung, bin nur noch nicht gegendert. Ich muss heute ein bisschen schneller reden. Ich habe Angst, ich werde gleich wieder abgeholt. Wo ich herkomme, besteht 80% aus Wald. Der Rest sind Bäume. Ich bin eine Laune der Natur, ein Querschläger der Evolution. Wo ich herkomme, also unser Pfarrer sagt immer, wahrscheinlich hat Gott bei mir eine Wette verloren. Wo mein Vater das erste Mal mit mir in Kinderwagen spazieren gelaufen ist, kommt die Nachbarin, guckt zu den Chaisen rein, zum Kinderwagen. Sagt er, heiligst Mutter Kutterslaw aus Schmallerbach, wenn Sie denn das Kind ähnlich? Sagt er, weiß ich nicht, haben wir für die Krankenkasse bezahlt gekriegt. Mein Vater schimpft immer, weil ich nicht die Sonderschule soll. Meine Mutter sagt immer, lass ihn doch, wenn das Zeug dazu hat. Weil ich nicht zu bändigen war, haben sie mich jetzt nicht den Ministranten gesteckt. Gleich nach der ersten Kirche hat mich der Pfarrer zusammengeschissen. Warum lachst denn du die ganze Zeit während dem Gottesdienst? Sag, ich freue mich, dass ich Gottesdiener geworden bin. Sagt, als Gottesdiener lacht man den Leuten nicht ins Gesicht. Merkt ihr das? Wenn er weg war, kommt der Küster, du lachst doch welcher was anderes. Ich hab der Pfarrersköcher Juckpulver in deinem Bett. Was gibt's da zu lachen? Es kratzt sich die ganze Zeit schon der Pfarrer. Ja, ja, die Moral von den Kirchgängen. Die Moral von den Kirchgängen hat schwer nachgelassen. Herr Bischof, das muss ich Ihnen erzählen. Ich habe neulich während der Predigt beobachtet, wie eine geraucht hat. Ich bin so erschrocken, dass ich fast mein Bier verschüttet. Wenn ich was anpacke, ist es schlimmer, wie wenn zwei loslassen. Ja, ich wäre angeblich nicht perfekt. Ich habe nicht einmal die Muskel im Maul, dass ich Hochdeutsch reden könnte. Ich grüße alle Rausgeputzten, Zurechtgestutzten, die aktuelle Narrenschar und die Närrischen übers ganze Jahr und solche, die wie ich und den Strich, zapperlichen, babberlichen, unverstandenen, verplanten, schulzvergesslichen, lindnerbesserwirischen, hagebocken, bergebockten. Ach, leck mich doch am Arsch. Und ich grüße unseren fränkischen Ministerpräsident. So. Also ich muss ja sagen, ich werde ja genauso immer gemieden wie Winnie-Du. Obwohl, wenn Winnie-Du jetzt sprechen könnte, würde er zu dieser Bundesregierung sagen, hau, wenn du merkst, dass dein Pferd tot ist, dass du reitest, steige ab. Und mein Bundeshaus tun sie jetzt komplett den ganzen Beton rausreißen. Da kommt jetzt Rasen hin, damit man nicht hört,
Willst du das Geld zum Fenster rausschmeißen? Viele Politiker sind sehr umweltbewusst. Da teilen 10 von uns Vertreter einen Schulabschluss. Da ist was, was ich nicht kapiere. Ein mancher Politiker hat kein Hirn, aber die Deppeten sind wir. Das buddhistische Standesamt, ne, ich meine, das statistische Bundesamt. Hat errechnet, wer in der momentanen Jahreszeit nicht krank ist, hat heimlich geheizt. An der Stelle wollte ich jetzt eigentlich einen Eisenbahnwitz erzählen. Ich weiß aber nicht, ob er ankommt. Einmal bin ich Eisenbahn gefahren, fragt mich einer, fahren wir schon? So in die tragen die Häuser gerade vorbei. Die Menschheit wird immer und er schwappt auf die Tierwelt über. Ich war neulich beim Joggen, werfe eine Wildsau verfeucht. Ich renn 20 Mal um die großen Eiche, zieh mir hinten nach. Habe mir gedacht, das ist mir wurscht. Ich setze mich einfach hin, sie setzt sich neben mir. Nach einer halben Stunde schaut sie mich an und sagt, auf geht's, packen wir's wieder. Apropos Wildsau, sind auch Oberpfälzer da? Also wenn ich so einen Oberpfälzer angucke, ich kann mir nicht helfen. Man kann nicht alles schön trinken. Der Alkohol stößt auch an seine Grenzen. Aber noch schlimmer, wie so ein Oberpfälzer, sind die Stechmücken. Die schnacken. Neulich früh, ich wach auf, Licht auf meinem Nachtkästler. Ein Zettel. Also, dein Blut schmeckt super, aber du schnarkst wie Sau, Alter. Deine Stechmücke. Ja, ich habe für euch den Strubelbäder-Blues mitgebracht. Und zwar wieder die Refrain zum Mitsingen. Der leichte Teil für die Frauen. Und der ganz, ganz, ganz schwierige für die Männer. Ich sing's mal kurz vor. Das ist der Floh und Mäuseblut, der geht von Haar bis in die Schuhe. Hüpf wie der Floh und tanz wie die Maus, dann gehen die Sorgen dir aus. Das singen die Frauen. Und jetzt Männer konzentrieren auf mein Handzeichen. Yeah. So, die Frauen, Test. 3, 4. Das ist der Floh und Mäuseblut. Der geht von Haar bis in die Schuhe. Hüpf wie der Floh und tanzt wie die Maus. Da gehen die Sorgen dir aus. Yeah! Die Männer. Die Regierung sagt, liebe Kinder, heizt mit Hirn in diesen Winter. Da muss ich nicht lange sinnieren, werden die Oberpfälzer jämmerlich erfrieren. Das ist der Floh und Mäuseblut, der geht von Haar bis in die Schuhe. Hüpf wie der Floh und tanzt wie die Maus, da gehen die Sorgen dir aus. Yeah! Ein Traum? Die Oberpfalz liegt abgeschieden und wird daher zurechtgemieden. Doch bist du dort, gibt's ein großes Glück, der Weg nach Franken zurück. Das ist der Floh und Mäuseblues, der geht von Haar bis in die Schuhe. Hüpf wie der Floh und tanz wie die Maus, dann gehen die Sorgen dir aus. Yeah! Traumhaft!
Egal, wo dir der Hut steht, egal, ob's dir gut geht, wenn's in dir brodelt und rumort, das Passwort fürs Leben heißt Humor. Das ist der Flo und Mäuse Blues, der geht von Haar bis in die Schuhs. Hüpft der Flo und tanzt mit die Maus, dann gehen die Sorgen dir aus. Yeah! Schakalaka, hello! Unser Strummelpeter! Vielen herzlichen Dank! Vielen Dank, lieber Otti. Strummelpeter, bekanntlich von einem Arzt und Psychiater geschrieben, und wir finden, das passt wie die Faust aufs Auge. Der ein oder andere könnte Otti für wahnsinnig halten. Wir dagegen alle halten ihn für wahnsinnig gut. Aus Oberschwabach, Otti Schmelzer! Auf unseren Otti und seine bescheuerte Weindunstbühne. Ein dreifach donnerndes Otti. Strummelpeter. Oberschwabach. Das ist der Flo und Mäuse Blues. Der geht von Haar bis in die Schuhs. Hüpft der Flo und tanzt wie die Maus. Dann gehen die Sorgen dir aus. Yeah.